Es ist eben etwas Zeitloses, was er da hat gemacht. Was weiß ich, was weiß ich. Was weiß ich, was weiß ich. Ja, es sind ja Kinderlieder und gleichzeitig auch für Erwachsene. Es ist ja für alle die Musik, also was er sagt. Und ja, es spricht alle irgendwie an. Das ist auch das Ding, dass so viel Freude haben an seinen Sachen und überall irgend etwas versteckt ist und man auch noch findet und man noch weiter könnte überlegen dran und so. Mir gefällt's, wenn dir das gefällt. Schon seit sie dir fallen. Ja, also von wegen Archiv, es ist einfach mit der Meret Matter haben wir uns getroffen, ich und der Boni, und er hat uns Texte gehabt, ich weiss nicht mehr wie viel, und die haben wir dann so können durchlesen und uns entschließen, welche. Was weiß ich, was weiß ich. Zuerst habe ich gefunden, es hat dort unter anderem auch ein Lied gehabt, wo mir dünkt, das ist eigentlich fertig. Von A bis Z fertig. Und dann habe ich gedacht, ja, ich kann doch nicht da irgendwie anfangen, Zeug drin reinschreiben. Und dann gefunden, so ich wenn ich beim Picasso irgendwie das Bild reinzeichnen. Und ja, dann habe ich eigentlich eins genommen, wo wirklich wie noch zu wenig Texte hatte und man gemerkt, das ist noch nicht ganz fertig. Und wo ich auch habe gefunden, ah, das ist spannend für mich im Moment, gerade, was ich so mir Gedanken mache, hat das gut dazu gepasst und darum hat es mich auch irgendwie inspiriert. Gesellschaftsmechanismus macht ungescheit arm und reich. Ich glaube, er hat während der Sitzungen scheinbar hat er auch Sachen aufgeschrieben und das hat er dort aufgeschrieben gehabt. Und ich habe dann gestaunt, wie... Zuerst habe ich gedacht, ah, das ist ein spannender Text. Und dann habe ich mal so von schauen, wie der aufgebaut ist und die Silben angeschaut und dann ist es einfach wirklich... Es geht genau auf, oder es ist irgendwie 8, 9, 8, 9, 7, 8 oder ich weiss nicht was gewesen. Oder umgekehrt. Auf jeden Fall hat es genau pang, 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 einfach, was stimmt einfach. Was weiß ich, was weiß ich.